dem 50 PS Dieselmotor hat er das wahrscheinlich sehr gemütlich angehen lassen. Den Schalter gibt es für sportliche 8.900 Euro. 1953 gab es die ersten Exemplare. Eine Nachkriegsrevolution war die selbsttragende Karosserie. Der blaue Ponton kommt direkt aus Amerika und hat leider noch keinen deutschen TÜV. Das ist doch mal ein Empfang hier. Leute, nehmt euch ein Beispiel. Wenn ich zum Zecken komme, immer Muffin. Guten Tag. Hallo, Ich suche den Besitzer von dem netten blauen Ponton. schon richtig. Wilfried Meinert. Ah, Sidney Hoffmann. Die sind gut? Ja, natürlich sind die gut. Ist das Auto genauso gut? Ja. Das gilt es jetzt zu kontrollieren. Mit Wegzählung bewaffnet geht es zum Mercedes. Nein, ich kann mal. Normalerweise will ich ihn wegmachen, aber er ist lecker. Ja, okay, kein Problem. Gut. Und wie man schwer erkennen kann, er ist wirklich aus Amerika, weil Macht Quietsch, ne? das Thema, was wir immer haben, Lackierung und Amerikaner, zwei Welten stoßen aufeinander. Hier hat der Lackierer, glaube ich, er kam gerade vom Lieferanten von Farbe und hat gedacht, wenn wir das Tief Liter haben, dann müssen wir relativ schnell vernichten. Hier müssen wir 3 Liter drauf. Das ist auf jeden Fall schon mal ein einfaches Modell, woran sieht man das? An diesem